Es ist der 27. Februar 2024. Gegen 6 Uhr nähern wir uns mit der Aida Diva Dominica. Der Name hat nichts mit der Dominikanischen Republik zu tun, sondern stammt von Christoph Kolumbus, der dieses Kleinod unter den karibischen Inseln an einem Sonntag im Jahr 1493 entdeckte. Auf Lateinisch heißt Sonntag nämlich Dominica. Dass ich auf Deutsch auch so heiße, nehme ich als gutes Vorzeichen. Noch in der Dunkelheit kann ich beobachten, wie sich ein Boot nähert und der Lotse von Bord geht. Dominica ist nur 47 Kilometer lang und höchstens 26 Kilometer breit. Es leben dort etwas über 70.000 Menschen, davon ca. 20.000 in der Hauptstadt Roseau, wo wir anlegen werden. Die Insel liegt etwa in der Mitte der Karibik zwischen Martinique und Guadeloupe. Dominica gilt als Geheimtipp unter den Inseln der Karibik, denn es gibt weder Direktflüge aus Europa noch aus den USA dorthin. Von der Schönheit und Vielfältigkeit hatte ich aber schon gehört. Der Hollywood-Streifen Fluch der Karibik nutzte die traumhafte Kulisse an mehr als 20 Orten auf Dominica. Bunte Häuser begrüßen uns in Roseau und heißen uns auf The Nature Island willkommen. Etwas später beobachte ich, dass sich uns ein zweites Boot nähert. Das hat aber eine andere Aufgabe. Es kommen einige Vans rechts an die Anlegestelle, die offenbar auf unternehmungslustige Passagiere wie wir warten. Nach dem Frühstück geht es dann los. Dominica ist eine grüne Insel, weil es dort viel regnet. Das gilt besonders für die Monate Juli bis November. Am trockensten sind die Monate Februar und März. Wir sind also zu einem optimalen Zeitpunkt dort, zumal die Temperatur mit 26 Grad Celsius zur Mittagszeit sehr angenehm ist. Gerade die karibischen Inseln bieten sich an, um etwas auf eigene Faust zu unternehmen. Die Preise von AIDA für Ausflüge halte ich für viel zu hoch. Allerdings sollte man ordentlich Englisch sprechen können, um mit den Fahrern Touren abzusprechen und den Preis aushandeln zu können, was man natürlich vorher macht und erst hinterher bezahlt. Damit dieser günstig ist, braucht man Mitfahrer. Der junge Mann, der vor dem beliebten Namenszug Dominica jongliert, fällt mir auf. Er entpuppt sich als Begleiter einer netten niederländischen Familie. Mit dem Fahrer Pierre werden wir uns relativ zügig einig. Eine freundliche Alleinreisende vom Schiff schließt sich uns an. Okay, good morning and welcome to Dominica. Yes. And my name is Adi Pierre, but you can also call me Pierre. Pierre. Yeah. Right now we are in the capital of Dominica. This is called Roseau. We have business in Roseau from Monday to Friday from 8 to 4 and from Saturday from 8 to 1. If you come on the island on a Sunday, you'll meet all business closed because 75% of Dominicans are Roman Catholic. Is it also you speak French normally also? We also speak not really French. We speak a broken English called Creole. Meaning, if I would tell you good morning in English, it means bonjour. That's mean good morning.
Zunächst bekommen wir etwas vom geschäftigen Leben in der Hauptstadt mit. Roseau könnte man auch fußläufig allein erkunden, falls man mal keinen Ausflug machen möchte. Davon kann ich aber nur dringend abraten. Dazu ist die Insel einfach zu schön. Ich habe mit den anderen abgesprochen, dass ich vorn neben dem Fahrer sitzen kann, um besser filmen zu können. Hier übrigens mit meiner neuen Osmo Pocket 3 von DJI. Die beiden breiten Aufkleber, die der Fahrer offenbar als Werbung und Sonnenschutz auf die Frontscheibe geklebt hat, entpuppen sich als Herausforderung. Does it have a name, the river? It's the Roseau River. Two of you walk to a spring. Yes. By the port. That's what I said. So let's go take Let's a go. look. I go this way to show you a small demonstration. You ready? Not yet. The others are not yet here. This here is as a result of a volcanic island with 9 volcanoes. So these are the fumarole from the volcano that releasing the pressure. This volcano in this area, this is not the volcano. The volcano is way up in the mountain. And this area is called Water Raven Caldera. So basically, you are on the edge of one of our volcanoes. Okay. As I am speaking now, there is an Iceland company way up in the mountain. They have already drilled, now they're building a plant so we can get between 10 to 14 megawatts of power. So I learned to speak a little German. In the night, I say good enough. When something is hot, you say heiß. You call the river Fluss. The ginger we drink, you call it ingwer. The trees, you say warm. You call monkey apple. The sugar cane, you say sugar. I speak a little German. And you call sulfur Schwebel. That's what I said. I said Schwebel and massage oil for aches and pains, problem circulation, swollen feet. Lavender, patchouli, peppermint, citronella. It's a combination. Am westlichen Rand des Nationalparks Mont-Trois-Pitons liegen die Trafalgar Falls. Hier geht es ganz schön steil hoch. 15 Minuten soll der Weg dauern. Macht Spaß heute, oder? Mir gefällt's auch. Wow. Der linke Father Fall genannte Wasserfall fällt 38 Meter in die Tiefe. Bei der Mutter rechts sind es immerhin noch 23 Meter. $5 für den Eintritt zahlt man gern für dieses Erlebnis. Positiv ist auch, dass das Wasser aus den Trafalgar Falls der Stromerzeugung dient. Im Ort Trafalgar gibt es dazu ein Wasserkraftwerk.
Ja, toll. Ja, hi. Yes, we did it. Ja, very good, Janine. Yeah. What The is roots, it? the banyan tree. Ah. This is the public cemetery. Auf dem Rückweg bleibt Pierre am grünen Aussichtspunkt Montbeau stehen, von dem man einen schönen Blick auf Roseau und den Hafen hat. Why it is called the Champagne Beach? The water bubble from below and come up. Weiter geht es zum Champagne Beach. Der ist zwar am Meer sehr steinig, aber es lohnt sich dort zu schnorcheln. Beim Betreten des Strandes war übrigens ein Eintritt von 2 US-Dollar fällig. Mit einheimischem Geld mussten wir nirgendwo bezahlen. Es werden auch Euro genommen. Leider habe ich meine Ausrüstung vergessen. Rob aus den Niederlanden verspricht mir aber, dass er mir nach dem Urlaub seine Aufnahmen schickt. Das hat prima geklappt, wie ihr hier seht. Nach der Rückkehr in Roseau schauen wir kurz in das Museum rein. Bei dem schönen Wetter entschließen wir uns aber dann zu einem Bummel entlang der vielen Stände an der Strandpromenade, bevor wir zurück aufs Schiff gehen.
Hello. Always busy, yeah?